Ich habe auch noch zu früh. Hallo? Alle da? Ja. Es fehlen noch ein paar. Ja. Guten Abend allerseits, die jetzt schon da sind und die noch dazukommen. Seit über 20 Jahren mischt sich der Freie Chor Stuttgart in politische und gesellschaftliche Debatten ein. Musik mit Meinung zwischen Pop, Poesie und Politik kennzeichnet sein Programm. Der Freie Chor trat und tritt immer wieder auf bei Veranstaltungen gegen Nazis und Krieg, bei 1. Mai-Feiern oder für den Erhalt des Hotels Silber als Gedenkstätte und natürlich gegen Stuttgart 21. Sie haben jetzt meinen Satz vorweggenommen, ich wollte sagen, einen Begrüßungsapplaus für den Freien Chor Stuttgart. Thank you.
bedanken uns für die Einladung, die heutige Montagsdemo gegen den Stuttgart 21 Wahn musikalisch zu begleiten. Das tun wir sehr gerne. Unser erstes Lied, soeben gesungen, war Menschenfresser von Rio Reiser, entstanden etwa um 1986. Der Chorsatz stammt von Ansgar Redner, Leiter des Susi-Chors aus Freiburg. Das Lied handelt von jener Sorte Menschen, die es immer nicht gewesen sein wollen, denen hinterher alles schrecklich leid tut, aber die beteuern, eben nichts an den Verhältnissen ändern zu können. In Wirklichkeit das aber gar nicht wollen, weil sie von diesen Verhältnissen profitieren. Wir singen jetzt noch zwei weitere Lieder, dann beginnen die Beiträge und die Reden. Das nächste Lied heißt 16 Tons und erzählt die Geschichte eines Minenarbeiters, der, nachdem er 16 Tonnen Kohle bearbeitet hat, feststellt, dass er nun einen Tag älter ist und lediglich noch tiefer in Schulden steckt. Es ist ein Lied über die Profitgier der Minengesellschaften und die extremen Arbeitsbedingungen dieser Branche. Er stammt wohl aus dem Jahr 1946, ist aber brandaktuell, wenn wir zum Beispiel an das Minenunglück vom Mai dieses Jahres in Soma in der Türkei denken, bei dem über 245 Menschen starben, vor allem weil der Profit, wie fast immer, wichtiger war als die Sicherheit der Arbeitenden. Unser letztes Lied im ersten Block heißt Canción por la Libertad. Auf Deutsch Lied für die Freiheit. Entstanden vermutlich in Chile oder Argentinien während der Militärdiktaturen der 1970er Jahre. Der Text geht auf ein Gedicht von Paul Éluard zurück, geschrieben 1942 in Frankreich während der Besatzung durch Nazi-Deutschland. Im Liedtext heißt es: Ich rufe dich auf, Freiheit. Heimlich schreibe ich deinen Namen auf die Mauern meiner Stadt. Für mich persönlich hat dieses Lied eine besondere Bedeutung. Ich bin während der spanischen Franco-Diktatur groß geworden. Jedes Mal, wenn ich dieses Lied höre, kommt in mir die Erinnerung an die große Angst und die große Sehnsucht nach Freiheit, jene Jahre, jene Tage, noch einmal hoch.